Schweigen, eine Parabel Höre mir zu, sagte der Dämon und legte seine Hand auf mein Haupt. Die Gegend, von der ich spreche, ist eine traurige Gegend in Libyen, an den Ufern des Flusses Zerr, und es ist weder Ruhe dort noch Schweigen. Die Wasser des Flusses haben eine safrangelbe und kranke Farbe, und sie strömen nicht vorwärts dem Meere zu, sondern pulsen immer und ewig an gleicher Stelle unter dem roten Auge der Sonne in krampfhaftem, gärenden Toben. An beiden Ufern des schlammigen Flussbetts dehnt sich eine meilenweite, bleiche Wüste riesenhafter Wasserlilien. Sie seufzen einander zu durch die Einöde und strecken ihre langen und gespenstischen Hälse gen Himmel und wiegen ihre ewigen Kelche. Und aus ihrer unendlichen Schar erhebt sich ein Murmeln wie das Rauschen unterirdischer Wasser, und sie seufzen einander zu. Aber ihr Reich hat eine Grenze, und diese Grenze ist der dunkle, hohe, entsetzliche Wald. Hier ist das niedrige Unterholz in immerwährender Bewegung, doch durch den ganzen Himmelsraum rührt sich kein Wind. Und die hohen uralten Bäume schwingen ewig hin und her mit krachendem, gewaltigem Ton. Und von ihren hohen Gipfeln fällt Tropfen um Tropfen ewiger Tau. Und an ihren Wurzeln winden sich im wirren Schlaf seltsame, giftige Blumen. Zu Häupten jagen die großen grauen Wolken rauschen und lärmend ewig nach Westen, bis sie über die feurigen Mauern des Horizonts herabstürzen wie ein Wasserfall. Aber im ganzen Himmelsraum rührt sich kein Wind, und an den Ufern des Flusses Zerr ist weder Ruhe noch Schweigen. Es war Nacht, und der Regen fiel, er fiel als Regen, doch drunten auf der Erde war es Blut. Und ich stand im Morast, inmitten der hohen Lilien, und der Regen fiel auf mein Haupt, und die Lilien seufzten durch die Einöde einander zu. Und plötzlich erhob sich der Mond durch die dünnen, gespenstischen Nebel, und er war scharlachrot. Und meine Augen fielen auf einen hohen, grauen Felsen, der am Ufer des Flusses stand und vom Mond beleuchtet war. Und der Felsen war grau und gespenstisch und hoch, und der Felsen war grau. Auf seiner glatten Vorderfläche waren Schriftzeichen in den Stein gehauen, und ich schritt durch den Sumpf der Wasserlilien bis dicht an das Ufer, um die Schriftzeichen auf dem Stein zu lesen. Aber ich konnte sie nicht entziffern. Und ich ging zurück in den Sumpf, da erstrahlte der Mond in vollerem Rot, und ich wandte mich zurück und wieder auf den Felsen und auf die Schrift, und die Schrift war Einsamkeit. Und ich blickte auf und sah einen Mann auf dem Gipfel des Felsens stehen, und ich verbarg mich inmitten der Wasserlilien, um das Tun des Mannes zu beobachten. Und der Mann war hoch und von voller Stolz, und von den Schultern bis zu den Füßen in eine römische Toga gehüllt. Und die Umrisse seiner Gestalt waren undeutlich, aber seine Gesichtszüge waren die Züge einer Gottheit, denn der Mantel von Nacht und Nebel und Mondlicht und Tau ließ die Züge seines Antlitzes unbedeckt. Und seine Stimme war stolz in Gedanken, und sein Auge war mild im Kampf und Plage. Und in den wenigen Furchen auf seiner Wange las ich die Runen von Sorge und Müdigkeit und Ekel am Menschen und ein Sehnen nach Einsamkeit. Und der Mann saß auf dem Felsen und lehnte das Haupt in die Hand und sah hinaus in die Einöde. Er sah hinab in das niedere, unruhige Buschwerk und hinauf in die hohen, uralten Bäume und höher hinauf in den rauschenden Himmel und in den scharlachroten Mond. Und ich lag tief im Schutz der Lilien und beobachtete das Tun des Mannes. Und der Mann erbebte in der Einsamkeit, aber die Nacht schwand, und er saß auf dem Felsen. Und der Mann wandte seine Aufmerksamkeit vom Himmel ab, und er blickte hinaus auf den trüben Fluss Zerr und auf die gelben gespenstischen Wasser und auf die bleichen Legionen der Wasserlilien. Und der Mann lauschte den Seufzern der Wasserlilien und dem Murmeln, das aus ihrer Mitte hinausdrang. Und ich lag dicht in Deckung und beobachtete das Tun des Mannes. Und der Mann erbebte in der Einsamkeit, aber die Nacht schwand, und er saß auf dem Felsen. Dann ging ich hinein in die Sumpfwildnis und wartete weit durch das Dickicht der Lilien und rief nach den Flusspferden, die in den morastigen Gründen des Sumpfes wohnen. Und die Flusspferde hörten meinen Ruf und kamen an den Fuß des Felsens und brüllten laut und furchtbar unter dem Mond. Und ich lag dicht in Deckung und beobachtete das Tun des Mannes. Und der Mann erbebte in der Einsamkeit, aber die Nacht schwand und er saß auf dem Felsen. Dann verfluchte ich die Elemente mit dem Fluch des Tumults und ein entsetzlicher Orkan sammelte sich in den Himmeln, die vorher still und ohne Wind gewesen waren. Und die Himmel wurden Bleifarben in dem heftigen Orkan. Und der Regen peitschte herab auf das Haupt des Mannes und die Fluten des Flusses rauschten herab und der Fluss quälte sich durch Schaum und Gicht und die Wasserlilien kreischten in ihrem feuchten Betten und der Wald krümmte sich im Wind und der Donner rollte und der Blitz fiel und der Felsen erbebte in seinen Grundfesten. Und ich lag dicht in Deckung und beobachtete das Tun des Mannes und der Mann erbebte in der Einsamkeit. Aber die Nacht schwand und er saß auf dem Felsen. Dann wurde ich zornig und verfluchte mit dem Fluch des Schweigens den Fluss und die Lilien und den Wald und den Wind und den Himmel und den Donner und die Seufzer der Wasserlilien. Und der Fluch erfüllte sich und es wurde still. Und der Mond hörte auf, seinem Pfad gen Himmel zu tasten und der Donner starb hin und der Blitz flammte nicht mehr und die Wolken hingen regungslos und die Wasser sanken auf den Grund und ruhten. Und die Bäume hörten auf zu schwingen und die Wasserlilien seufzten nicht mehr und kein Murmeln stieg empor aus ihrer Schar noch der Schatten eines Tons aus der weiten unendlichen Wüste. Und ich blickte auf die Schrift auf dem Felsen und sie war verändert und die Schrift war Schweigen. Und meine Augen fielen auf das Antlitz des Mannes und sein Antlitz war bleich in Entsetzen und hastig erhob er den Kopf aus der Hand und stand auf dem Felsen und lauschte. Aber da war keine Stimme in der weiten unendlichen Wüste und die Schrift auf dem Felsen war Schweigen. Und der Mann schauderte und wandte das Antlitz ab und ein Fluch ins Weite. Wohl stehen in den Büchern der Magier schöne Geschichten, in den eisengebundenen, schwermütigen Büchern der Magier. In diesen, sage ich, stehlen strahlende Geschichten von Himmel und Erde und machtvollem Meer und von den Geistern, die Meere und Erde und hohe Himmel regieren. Auch in dem, was die Sibyllen erzählten, war Weisheit und heilige, heilige Dinge standen in den vergilbten Blättern, die rund um Dodona zitterten. Doch beim Leben Allas, die Geschichte, die der Dämon erzählte, der da an meiner Seite im Schatten des Grabes saß, halte ich für die wundersamste von allen. Und als der Dämon die Erzählung endete, fiel er zurück in die Höhlung des Grabes und lachte. Und ich konnte nicht mit dem Dämon lachen und er verfluchte mich, weil ich nicht lachen konnte. Und der Luchs, der für ewige Zeiten in dem Grab haust, kam er vor und legte sich dem Dämon zu Füßen und blickte ihm geruhig ins Antlitz.